Machen wir mal ein bisschen einen anderen Start in den Vlog. Er ist Rapper, Dancer und auch Singer, mit seinen Filmen ein Bergeklimmer. Er ist jetzt da, es ist keiner geringer. Begrüßet mal den Maria Finger. Ey, das ist geil gewesen. Das ist absolut geil gewesen. Warte, ich habe noch einen, warte, ich habe noch einen. Ihre Kleider sind vom Tally Weijl. Der Tally Weijl findet sie ganz geil. Sie ist auch da, so ganz derweil. Begrüßt im Vlog Nati Style. Ah! Es lacht absolut keiner, Alter, das finden es alle peinlich. Warte, ich habe noch einen, ich habe noch einen. Düda do und Schubidei, er ist jetzt da und nicht daheim. Er tut gern basteln, spielen und baden. Leon ist sein ganzer Name. Fuck! Für die, die es jetzt absolut nicht gecheckt haben, es war Fasnacht in Basel und die Sachen nennt man Schnitzelbank. Also es ist jetzt eine sehr, sehr schlechte Schnitzelbank gewesen, aber ich habe noch einen, warte schnell. Auch wenn absolut keiner lacht, ich gebe nicht auf. Jetzt muss ich euch ein Geheimnis erzählen. Ja, das habe ich schon lange mal wollen. Es ist nicht Weihnacht, aber eine Riesenshow. Auf meinen Socken steht Ho ho ho. Oh no! Bro. Wenn wir schon so weit sind, können wir den nächsten auch bringen. Der ist extra für Can. Der Kanal ist super cool. Alle anderen, ja, die sind schwul. Außer der vom Can, das muss so heißen. Ihm sein Kanal, ja, der ist scheiße. Jo, es ist wirklich absolut schlecht, was ich da rauslasse, aber noch einen kann ich jetzt bringen an dieser Stelle. Wenn wir gerade beim Reimen sind, dann liegt der Vers jetzt auch noch drin. Macht schnell, sonst tue ich streiken. Und tönt jetzt hier das Video liken. Freundinnen und Freunde, das jetzt nochmal ein normales Hallo zum Vlog. Wir sind hier in Zürich. Jetzt sind wir Freunde draussen, also draussen. Was ich am Anfang von dem Vlog noch wollte sagen, Jungs, der Kanal ist momentan, glaube ich, gerade in der Schweizer YouTube-Szene der most popping Kanal. Ich glaube, wir haben in einem Monat jetzt 800 Abos gemacht. Das habe ich noch nie gehabt auf dem Kanal. Von dem her, merci vielmals an jeden, der immer die Videos schaut. Und wenn dein Kanal so poppt, abonniert mich einfach mal, Gian Maria Finger auf YouTube. Schaut meine Videos, danke. Tschüss. How could I go home when I feel like I belong in your arms? It's like champagne, feel it pouring in my veins. Yeah, I got myself too drunk on you to drive, so I'm crashing here tonight. Wir sind jetzt am nächsten Spot und da haben jetzt ein Vogelhäuschen. Nehmen wir hier ein bisschen. Was ist das jetzt? Wir machen jetzt den Vogelfuttertest. Das schmeckt 1:1 wie Weizen. Ist absolut nicht spektakulär gewesen. Ja, schmeckt halt wie Weizen. Schmeckt halt wie Vogelfutter, oder? Ja, voll. Warte, komm, wir nehmen noch so einen. Also, Sehen wir ihn? Ja. Gut, mal. Prost. Prost. Das ist ein bisschen wie die Wie die türkischen, nein, es gibt so, ausser da Salz haben. Genau, die türkischen Dinge, einfach ohne Salz. Gut, das war's gewesen. Der Vogelfuttertest. Wir machen weiter das Mega nächste nice. Mal bei den Hasen. Yeah! Oh. What the fuck? John, wenn Sie etwas sagen? Nö. Wir sind eine Ballerina. Jetzt war ich fast umgekehrt, Digga. So spontan entstehen diese Videos. Ich gehe jetzt wandern. Ich schließe mich an. Komm! Oh! Oh! Nö. Können wir jetzt filmen? Jetzt habe ich fast in dieser So, eben. Also, so ein bisschen Aha. den Kopf unscharf drauf, oder? Ja, mach von da so. Zug. Easy. How could I go home when you're all I wanna know? Come on, let me see your bed. It's too late for this to end. Yeah, I got myself too drunk on you to drive, so I'm crashing here tonight. How could I go home when I feel like I belong in your arms? It's like champagne, feel it pouring in my veins. Yeah, I got myself too drunk on you to drive, so I'm crashing here tonight. Das langt schon. Oh. Ich habe seine Nase berührt. Das ist verdammt geil. Okay. Hallo! Oh, weh! Weh! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Wow! Achtung, Pfosten! Da ist ein Posten! Und ich habe gesagt, oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Ja. Das war dein morgiges Segment gewesen von «Wir kaufen Müll ein». Müll ein! Habe ich die Beförderung zum Schauspieler bestanden? Ich würde sagen schon. Weil es am Anfang so schön war, haben wir gedacht, wir jetzt noch ein paar Schnitzelbänke vortragen, die sie übrigens absolut hassen. Ja, nicht richtig, ja, nicht zum Filmen. Ist gut. Okay. Zum Tag. Ja. Es hat keine Pointe, das ist einfach mit der Melodie. Also, ich fühle mich ein bisschen wie der Brad Pitt. Der Shit wird lit, aber scheiße nicht. Ich bin ein Actor weltbekannt und das ist meine linke Hand. Gut, jetzt bin ich gespannt. Ein Zürcher, der eine Schnitzelbank vorträgt. Wir chillen im BK zusammen am Tisch. Ich fruche und will ein Filet au Fisch. Oh Fisch, oh Fisch. Ich will dich haben, das passt voll in den Flow. Oh Fisch, ich will dich haben. Lieber als am Adi ein Abo dazulassen. Es wird immer schlimmer. Das war's gewesen. Tschüss. Der Adi ist eine dumme Sau. Das sage ich ihm sogar als Frau. Ich kann den Shit absolut nicht. Ich gehe jetzt auch heim und ihr nicht. Gut, das ist absolut schlecht gewesen, aber Gut, an der Stelle wäre ein guter Punkt, um dann das Video. Nein, warte, ich habe noch einen. Ein Abonnement, das wäre ganz toll. Ein Like, den nehme ich auch noch voll. Und zum das Ganze noch ein bisschen schmücken. Musst auf die komische Glocke drücken. Oh. Okay, nein, sie werden wirklich immer schlecht. Wir haben noch einen zum Abschluss vom Video. An alle Basler, nehmen das nicht ernst. Der letzte Vers von dem Video. Es ist vorbei, fertig, aus. Aus die Maus, ich gang und haus. Ich gang jetzt heim und iss ein Riebli. Bis dann wünsche ich Peace und Blümli. Flöropp. Jawohl! Alter, absolute Tiefenschärfe. Das wollte ich glaube ich sagen, absoluter Vagalut.